So, ich fahre jetzt am Falls Creek mit so einem kleinen, ganz kleinen Aquabus, nennen die das hier. Schauen wir auf die Karte. Also da ist Granville Island. Ich bin jetzt praktisch da unterwegs. Ich war in Yaletown und jetzt geht es dann da rüber. Science World. Und da vorne ist schon Science World. Hinten liegt schon Schnee auf den Bergen. Das ist das BC Stadium.